Geschleift. Aber irgendwie sind der Lisa Chuti Pulk sind auch sehr oft einfach in unserer Nähe geblieben dann. Ja, beziehungsweise selbst wenn, dann seid ihr einfach zu zweit rumgelaufen. Das heißt, das, was ich jetzt gerade gemacht habe, war meine einzige Chance, irgendwie mal noch irgendwas zu machen. Hätte fast geklappt. Du hättest noch das Licht ausmachen können und dann einfach weggehen und quasi. Ja, Shooting dann das hättet ihr Problem auch nicht irgendwo verschieben. Am Bereich vom Licht sein müssen, wahrscheinlich. Es ist auf jeden Fall dann schwierig. Das stimmt schon. Aber ich fand's nice. Also ich meine, es hätte Ich fast habe, geklappt. Eigentlich hätte ich erwartet, dass ihr vielleicht noch Lisas Worte im Kopf habt. Wenn ich jetzt tot bin, dann war's Shooty. Ja, dachte ich eigentlich auch. Es hat zu lang funktioniert irgendwie. Ich war am Anfang ganz kurz, als wir uns aufgeteilt haben, war ich fast sicher, dass Lisa Shooty gekillt hat, einfach nur, weil es ging um den Reaktoralarm. Lisa kam aus Storage gerannt, ohne Shooty, ist zum Reaktor gerannt und Shooty war nirgends. Ich dachte nur so, Shooty ist nicht mitgekommen. Ich hab noch das Quest fertig gemacht. Lisa ging los und ich hatte noch die Meteoriten abgebaut. Oder? Ich war so, sobald wir diesen Alarm fertig haben, renne ich zu Storage und gucke, ob ich Shootys Leiche reporten kann. Aber dann kamst du auch noch angelaufen. Also, na gut, daneben nicht. Wollt ihr nochmal das Gleiche oder andere Einstellungen, andere Karte? Ich finde, das läuft ganz gut. Wir sind immer knapp dran am Hin- oder Her gewinnen. Das ist immer Okay. Ja, es hat eine schöne Balance, finde ich auch. Jo, Dieter liegt am Launchpad. Ich bestätige. Ja, hingelaufen, Alex hinter mir, Lisa ist auch irgendwie kurz hinter mir. Nee, Lisa hat umdreht. Ja, okay, aber wir waren Ich dachte erst, dass ich mit Elmar allein jetzt ins Launchpad reinrenne und dann kamst aber du, Alex, und dann bin ich doch nochmal hinter dir hergelatscht. Also ich habe erst umgedreht, das stimmt. Ich bin gerade bei Lisa unterwegs und stand gerade oben an Oxygen mit Shooty, glaube ich. Und dann bin ich nach unten. Also ich habe Opa als erstes gefixt. Und dann bin ich nach unten gerannt, weil ich Angst gehabt habe, dass unten wieder nur einer steht. Nee, da waren Lisa und ich und haben es unten gefixt. Ich kam aus dem Reaktorbereich, weil ich im Labor gequestet habe. Tja, nach Ausschlussverfahren ist es dann wer? Du oder Shooty? Nee. Also Shooty ist mit mir oben an der Kuh noch nicht mal losgelaufen und das halt wirklich vor 10 Sekunden oder sowas. Entweder er wendet wie ein göttlicher Typ auf das Start Bay, killt den und ist sofort wieder weg. Kann ich Ja, nicht. ich bin ja voll der Pro, ich kann das. Vielleicht noch eine Beobachtung, die ist jetzt aber vielleicht nicht sehr aufschlussreich. Ich habe mal Alex gesehen, dass es zum Launchpad geht, zu einem Zeitpunkt, wo ich dachte, es sei nicht wirklich sinnvoll. Einfach so, das heißt überhaupt nichts, aber es ist einfach mal so eine Randbemerkung. Okay. Ich mach Baum-Movements. Du meinst, Ich nicht, dass dich der Baum vom Raumschiff werfen lässt? Baum-Movement Genau, oder Bowel-Movement? Nee, Baum-Movements. Ich laufe halt, Beides. Zeug ab. Ich bin nochmal zurückgelaufen, weil ich jetzt meine Diagnostikaufgabe abholen wollte. Ich war vorhin in Medbay, da habe ich mir gedacht, lauf ich mal zurück, guck mal, vielleicht liegt da ja mittlerweile einer. Da war nämlich der Philipp noch nicht tot. Also Wann haben wir war keine Anhaltspunkte, Wann wenn war ich das mal so zusammenfasse. Das war, bevor ich Oxygen operliert habe, also ungefähr wahrscheinlich 30 Sekunden her. Okay, das Ah, heißt, ich bin mir übrigens nicht sicher, sorry, ganz kurz, dass ich unterbreche. Ich glaube, Alex hat vor mir das Medbay blockiert gehabt. Aber also glaubst du, da hatte? Hat Ziemlich er. sicher hat er. Ich habe es mir nur nicht ganz gemerkt. Und wenn, dann war es die letzte Sekunde. Ich bin halt gerade hin. Ja, ich habe nicht auf den Text geachtet. Aber das heißt, Alex geht als erstes zum Medbay, macht einen Scan, geht dann schon wieder zurück, um den Scan abzuholen. Geht das so schnell? Nee. Er sagt, er ist einmal zurückgelaufen, einfach nur um zu gucken, ob jemand bei Launchpad liegt. Oder Ja. ob jemand beim Launchpad gekillt werden kann. Aber das war vor einer ganzen Weile. Jemand Also das- einen Scan abholen möchte, meinst du, ja? Wer weiß. Also ich sag's Das ist einfach, nicht ich hab's gesehen, der aber Scan wie auf der Basiskarte. es bedeutet nicht, dass er auch der Killer ist. Ich sag nur, ich hab das so gesehen. Ja, wenn ich mich irre, dann führe ich euch voll ins Irre, oder zu wollen. Aber ich glaube, dass es Alex war. Dann skippt man halt jetzt. Ja. Noch sind wir zu fünf. Und schon wieder einer am Launchpad. Schon wieder du am Launchpad. Ja, schon wieder ich am Launchpad. So. Also folgende Beobachtung. Ich bin Ja? gerade, als es O2 war, nach unten gelaufen und dann standen Elmar und Lisa da. Ich weiß nicht, wer es deaktiviert hat. Als ich dann davon weg Richtung Glaub ich. Cafeteria gelaufen bin, kam mir Alex und Schuti entgegen. Nach meinem Ausschussverfahren muss es dann Elmar sein. Ja, Es sei denn, finde ich sie- auch. Finde ich Weil auch, die weil die anderen länger. Elmar und Lisa sind nach unten gerannt und Alex war die ganze Zeit neben mich, der hätte mich Ich killen bin können. zu 98% sicher, dass Shuti, ob er die O2 gelöst hat. Okay, Okay, also ich aber habe was Elmar gewotet. Ich bin überzeugt. Was ist mit Alex? Wann ist Alex zum Launchpad gegangen, hat die Leiche gefunden und kann es nicht gewesen sein? Ich bin gerade mit Shuti da Der war runtergelaufen. mit Schuti unterwegs, der kam mir gerade entgegen. Gut, die Ich war ist nicht bei. quasi nicht auch die Leiche beim Reporten oder wie? Nee, ich war mit Shuti oben bei O2, dann sind wir runtergelaufen, weil mir der Verdacht habe, dass unter jemand gestorben ist. Dann bin ich jetzt zum Launchpad weitergelaufen und da lag dann tatsächlich Lisa. Ja gut, aber hä, an welcher Stelle schließt diese Beschreibung aus, dass du sie da umgebracht hast? Ich kann sie nicht umgebracht haben, weil ich nicht da war. Du warst doch da, hast sie gerade gefunden, also hast Ja, du Ja, aber Elmar ist bin mit ich- Lisa nach unten gegangen, also ich tendiere eh da. Es könnte sein, sonst ist es Alex. Einfache Sache. Ich habe nicht verstanden, wie das funktionieren soll, dass Alex die Leiche reportet, aber sie auf keinen Fall getötet haben kann. Ich fand es total schlüssig, was Lukas gesagt hat. Also du bist ja mit mir mitgegangen. War schon, aber dass es hieß, dann kam ihm Alex entgegen, ist bis zur Leiche gelaufen, hat sie reportet und kann es nicht gewesen sein. Also er kann sie doch gekillt haben und reporten. Ich bin zu O2 nach oben gelaufen. Da stand Shuti, hat gelöst. Ich bin mit Shuti nach unten gelaufen, zum anderen O2, zum Gucken. Dann bin ich geradeaus weitergelaufen, hab die Leiche gesehen und reportet. Ja, aber wenn die Leiche einfach keine Leiche ist, sondern Lisa und du drückst auf Kill und dann auf Report, Dann hast du sie Dann doch wäre ich gekillt. Reichlich Ja, aber dämlich. Und er riskiert ja, dass Shooty direkt hinter ihm auch Richtung Ja, Launchpad die Frage gelaufen ist, wo war Shooty? Er hat es irgendwie beschrieben, als wäre Shooty eben nicht am Launchpad. Ich glaub, Da war Shooty- Nee, ich war in die Medbay Shooty gegangen, hab aber Alex war die ganze Zeit neben mich. Er hätte mich locker killen können und ich habe gesehen, dass Lisa und Elmar zusammen nach unten gehen fürs Oxygen. So. War für mich schlüssiger. Außerdem hätte ich dann mit O2 gewonnen. Weil oben war nur Shooty. Okay. Das Spiel hat bereits gestartet. Bist du nicht dabei? Nope. Sorry. Sollen wir nochmal aufhören? Jemand mich Ich habe so eine Vermutung, der Alex ist nicht der Imposter. Oh! Sollen wir neu starten? Mal auf Kill drücken, bitte. Ich bin aber auch kein Crewmitglied. Will the real imposter please kill someone? Drückt der Imposter bitte Jetzt kann er's machen. Ich hab Ah, wer kam aus dem Schacht? Nein, nicht mich! Also ich glaube ja, dass Elmar war. Ich glaube auch, dass Elmar war. Ist Nee. eigentlich chaotisch da drin, ne? Schon gewotet Das jetzt. war Judy. Seid ihr bescheuert? doch nichts, wir wollen doch das Spiel beenden. Wir können doch nicht. Lukas, du hast gerade gesagt, du bist ja sicher, dass es Elmar war. Da habe ich Elmar gewotet. Was? Was macht ihr denn da? Alter. Also es war Elmar. Oh nein. Ich tue jetzt nichts. Können wir jetzt drücken oder nicht? Nein, ne? können wir nicht. Wieder Kill Cooldown. Lisa, Lisa. Das hatten wir schon mal, Gott sei Dank. Ja, richtige Kompetenzzentren, ey. Ja, du bist schuld. Ich? Na, Ja, du hast gesagt, Elmar war's. Da drücke ich das natürlich. Ich vertraue dir doch 100%. Okay, so Immer werden wir auch irgendjemand noch gewinnen, Leute. Leute. Schiff Na dann. Jetzt habe ich mir gerade noch ein Getränk kaufen wollen. Schon Geld eingeworfen gehabt. Kacke. So, Alex, Ich hasse- machst du wieder mit? Ich hasse übrigens diese Vending Machine. Ja, es geht einfach so ätzend lang. Wollt ihr wieder die gleiche Karte? Gerne. Alles in Ordnung. War nur Läuft der ja, Alex ey. da. Ne, die Vending Machine finde ich voll okay. Ich finde diese Reihenfolge, die man da fünfmal eingeben muss, die ist Es so nervt. Das finde ich auch so nett. Oh, ja, Vor allem, wenn man geht. sich beim 5. Mal vertippt. Seit ich die Maschine verstanden habe, geht's besser. Anfangs war es echt nur so ein wirres alles mal anklicken. Tut mir leid, das Schlimmste ist immer noch die Gießkanne, wenn du nicht weißt, was du machen musst. Ja, das stimmt. Ja gut, das ist immer blöd, wenn der nicht weiß, was ich machen muss. Aber die Gießkanne hast du halt gar keinen Anhaltspunkt. Halt Passt eine halt auch Gießkanne nicht in die als Bild anderen aus. Aufgaben so rein. Es ist halt so, komm halt irgendwie drauf, schau. Ich meine, das Logo in Storage ist halt eine Gießkanne, dass man anklickt, um in das Minispiel reinzukommen. Das ist, glaube ich, die Idee, dass man darüber dann Aha machen soll, aber da komme ich halt auch nicht von alleine. Also Schuti und ich glaube, Philipp standen ja gerade mit mir oben an O2. Ich kam gerade unten bei O2 an, da liegt da der tote Elmar. Hat jemand Lisa und Alex gesehen? Also Alex bin ich gerade die ganze Zeit wirklich hinterhergelaufen. Wir haben eine Viertelstunde auf dem Launchpad rumgetanzt. Also Schuti kam ja auch gerade oben bei O2 an. Deshalb. Ja. Ich habe Ja, der war tatsächlich grad oben bei unten O2. eben mit Elmar den O2 gefixt und bin dann weiter nach Launchpad. Das könntest du halt mit dem Kill auch machen. Könntest du mit Kill auch machen. Das könnte ich machen, aber dann könnte ich es Würde auch sich nicht den O2 sagen. zu fixen. Ich habe keine Also Idee. Elmar könnte jetzt bestätigen, dass ich den O2 gefixt habe. Das ist jetzt ein bisschen traurig. Dieter und Alex, habt ihr Schuti ab und zu gesehen? Also ich habe Ja, ihn wir Haben sie mal uns über den Weg gelaufen. in der Kantine gesehen. In der Kantine habe ich ihn auch gesehen, aber seitdem, doch, Ober halt noch am O2. Ja, Genau, wollen wir Ober einfach, Mautu und du bist dann alleine runtergelaufen, Lukas. wollen wir einfach Lisa killen und wenn sie es nicht ist, killt ihr mich? Also Jo. ich Weil hätte wenn jetzt ihr eher euch alle spontan drei eher dich gesehen killt, aber. Was ist mit Schuti? Den scheinen ja Dieter, ich und Alex gesehen zu haben. Okay. Immer mal wieder. Also ich bin wieder, wenn uns die Argumente ausgehen, sage ich einfach, Lisa hat der Cup auf. Okay, das ist schon Also ich vote für Lisa und ihr könnt mich gerne danach rausschmeißen, falls Das ich nicht. Wäre der Plan. Also weißt, ich als Spartianer brauche viel weniger Gründe, Leute in ein Loch zu stoßen. Das habe ich vorhin gemerkt. So, jetzt mal gucken. Yes. Lisa? Warum läuft du gerade da rein, Lukas? Ja, das war ein blöder Kill. Ey, kannst Ja, du weil mir halt unten O2 noch lief, sonst wäre ich wahrscheinlich nicht so schnell reingelaufen. Kannst du mir das erklären? Ich glaube, ich hatte irgendwie einen Fehler an irgendeiner Stelle, weil du standest am O2. Ja. Ich bin gekommen und bin so ganz lang im Kreis um dich rumgelaufen und habe mir das so angeschaut und war nicht sicher, was du da machst, ob du solvest oder so. Und dann dachte ich, ich muss mal versuchen, das zu solven. Dann bin ich hin, habe es eingegeben und dann hast du mich, glaube ich, gekillt. Also zumindest nach meiner Darstellung bin ich gekillt worden, umgefallen und als ich den Bildschirm wieder sehen konnte, nachdem du bist gekillt worden, Ding, hat Lukas mich reported. Ich dachte mir, krass, Lukas stand einfach neben dem Kill, der musste gesehen, was Lisa gemacht hat. Aber ich glaube, dass vielleicht einfach du schon länger weg warst eigentlich. Ein bisschen Ich glaube, länger es war weg der- hier. Aber das war tatsächlich habe ich den Oxygen gelöst. Das war ein bisschen blöder Kill. Aber hast du mich da irgendwie lange um dich rumtanzen sehen? Ja, du bist da rumgehampelt und dachte ich, okay, das dauert jetzt noch 20 Sekunden, wenn ich dich jetzt kill, dann kommt irgendwie jemand anderes runter und so. Es war ein bisschen blöd. Und dann habe ich mir gedacht, jetzt kann ich dich trotzdem töten. Aber dann, wie war das zeitlich? Du hast Ich mich habe den gekillt, Oxygen gelöst. du hast mich gekillt, bist nach links gelaufen. Ich bin Ja. mal ganz schnell AFK. Wie schnell war der Report? Also, Ein paar Sekunden danach, also ich war so auf Okay. halbem Weg zu Launchpad. Okay, weil dann passt es ungefähr, aber ich dachte, das einfach gleichzeitig war. Schuti hat gerade gesagt, dass er kurz AFK ist. Oh, Dann müssen wir kurz am sorry, ich Launchpad langer Tag Wir heute. bleiben alle auf dem Launchpad stehen, bis Schuti zurück ist. Okay. tanzen, den Tanz. Niemand kann mich auf dem Launchpad halten. Dieter, Ja, Alex, komm her! Bei mir ist tatsächlich auch das letzte oder vorletzte Spiel. Aber wir haben heute die Imposterquote hochtriebe. Die war richtig hoch. Seid ihr morgen auch wieder dabei? Ja. Ich bin vielleicht gar nicht dabei. Fällt mir gerade ein. Wie drücke ich es denn aus? Ich muss um 8 Uhr zu Hause sein. Ja. Muss wieder bis um 8 schaffen. Nee, morgen Mittag gehe ich im gewisse Dr. Philipp Dietrich auf die Keks. Schaut's eigentlich aus, Alex? Habt ihr bald eine neue kleine Katze? Um mal ganz dreist zu fragen. Ich will auch eine Katze. Wenn's nach mir geht, hätte ich gern 5. 5? Old Cat Alex. Überall. Ganz einfach, damit ich brauche eine Farbe von Katze, wo man schon hatte, damit sind 4 raus und eine neue Mischfarbe. Okay. Mischfarbe zum Mischen von der Katze, oder? Richtig. Oder einfach ein Lifetime-Vorrat an Haartönen. Kätzchen anschaffst, dann musst du bitte warten, bis die Corona-Krise um ist. Ich will die alle knuddeln dann. Die sollen Ja, auch auf mir rumkrabbeln und klettern und mounzen und so. Dann kann man mal die Theorie ausprobieren, ob Katzen wirklich wie Hähnchen schmecken. Ich kann dir Nachbarkatze anbieten, die haben Maine-Coon-Katze, da ist mehr dran, Dieter, für deinen Grill. Ja, aber ich sag mal auch so, mit der Nachbarkatze haben wir eh noch eine Rechnung auf, oder? Ja, schon. Hallo, dann Ah. passt das. Da sind wir dann alttestamentarisch, so Auge um Auge und so. Ja, Auge will ich nicht essen. Haben Kleines wir schon Volk, das Katze Auge will ich geguckt, nicht essen. oder was? Du weißt es ja nicht, mein Kater hat ein Auge verloren von der Nachbarkatze. Oh no. Das war dann nur noch die Oh Gott, mein Piratenkatze. Oh mein Gott, das läuft schon. Ja, Ja, wir haben wir alle haben auf dich am Launch. Das ist nett. Sehr nett von euch. Okay. Dankeschön. Philipp, jetzt fang mich! Fang mich, fang mich. Ah. Psst. Oh, sorry. Und das ist erst Tag 2 von dem Lockdown, ey. Ich bin schon die ganze Woche im Lockdown. Ja, im Lock. Water macht jetzt Piep. Hä? Ich habe alle meine Aufgaben fertig und wollte mal gucken, wie es aussieht. Wir sind ziemlich weit. Ich wollte auch mal gern mal wieder einen kicken. Ich muss noch einmal verkabeln, obe vor Greenhouse. Hat irgendjemand bemerkt, dass ich tot bin? Nein, Nein. erst jetzt. Doch, Lisa, ich hätte auf den Button gehauen, wenn ich verkabeln fertig gehabt hätte, weil du bist mir noch nie begegnet in dem Spiel. Das kam mir schon verdächtig vor. Ich habe mal deine Leiche nicht gefunden. Also mir fehlt ja auch ganz. Oh. Laufen wir dann einfach im Pulk, oder? Also ich muss noch einiges machen. Ich weiß nicht, wie du so schnell fertig sein kannst, Alex, jetzt schon. Ich bin auch schon fertig. Easy. Ich bin doch gerade die ganze Zeit hinter dir hergelaufen. Beziehungsweise ja du eigentlich hinter mir. Ja, dann hast du dich nicht viel um deine Aufgaben gekümmert. Doch, eigentlich hab ich das Gefühl gehabt, ich mache mehr Aufgaben von mir, als dass der Alex irgendwelche Aufgaben macht. Das wundert mich ein bisschen. So meinst du? Der Alex, gut, ich habe Alex auch nur einmal kurz aus den Augen verloren. Ja, das, Ach, du warst oben beim Getränkeautomaten, ich war schon unten beim Verkabeln. Ja, das Argument würde ja auch für mich gelten, wenn du so sagst, so schnell kann man doch nicht fertig sein. Also ich Ja, finde, nee, ich finde, Also ich sag mal so, weil der Alex halt hinter mir hergelaufen ist, während ich meine Aufgaben gemacht habe. Deswegen wundert es mich. Ja. Dass man in der Zeit schon fertig sein kann, das will ich jetzt nicht bestreiten. Und Tuti, du hattest noch einen Einwand. Ich war der Meinung, dass Gelb, also Lukas, vor allem im Greenhouse seltsame Moves gemacht hat in Richtungen, was einfach keinen Sinn macht. Und das lange, bevor er jetzt hier reported hat. Und was habe ich denn für Moves gemacht? Du bist nach oben links gegangen nach dieser Oxygen-Geschichte und das macht irgendwie keinen Sinn. Was willst du dort? Doch, Gibt's keine da Tasks? ist die Aufgabe, wo man die Blätter rausschmeißen muss. Direkt links neben Oxygen. Nee, das ist doch bei der Säule dort. Da kann man sich gern mal verklicken. Statt Oxygen zu lösen, kann man da auch Blätter rauskehren. Also aus meiner Sicht, ich finde sein Verhalten ein bisschen fishy. Ist jetzt nicht so, dass ich finde, es ist so die. Also ich bin komplett fertig. Ihr könnt mich auch rauskatapultieren, wenn ihr wollt, aber Einfach danke für deine Arbeit. Hier ist dabei. Ja, also ich bin ja schon fertig und ihr würdet nicht gewinnen, wenn ihr mich rausschmeißt. Also macht Ja, also ich sag mal, der Dieter ist sauber, weil der war mit sich selbst beschäftigt. Das. Es Wer nicht? Tuti, gib du eine Prozentzahl ab an. Wie wahrscheinlich ist es schlau, Lukas vom Balkon zu werfen? Nee, es ist eine Beobachtung. Also ich, Also wenn du keine Ahnung hast, ist es 42. Ich würde deswegen jetzt nicht. Vielleicht erhärtet sich der Verdacht, aber im Moment ist es zu wenig. Also lassen wir es. Skip. Okay, dann wähle ich mich. Irgendwann fliegst Och, du wegen der Mann. Nummer vom Balkon. Philipp Okay, dann will will selber ich mich. Ist das leicht suizidal? Ja, denn Lukas hat sich da auch selber gewählt. Ja, Ja, wir haben doch deswegen meine ich ja. Ich habe ja meine Aufgaben hinter mir. Deswegen. Oh, ich bin auch fertig, jetzt fliegt da einer. Ich bin ab. Also ich bin auch fertig. Okay. Und Lukas, Tschüss, Elmar. Lukas ist Also, zumindest gerade relativ lang hinter mir hergelaufen. Ja, weil ich schon fertig bin. Ja, ich wollte es ja nur sagen, dass Ja, lebt noch. Lukas ist gerade auch mir die ganze Zeit hinterhergelaufen. Und euch beide habe ich jetzt auch beim Reaktor gesehen. Von Elmar habe ich nichts gesehen und Schuti ist tot. Gut, dann war's ich. Ich tippe auf Elmar. Ich habe auch schon gevotet. Yo, yo. So vom. Dann darf ich nicht Ausschlussverfahren, wählen, sonst wählt Elmar mich Warum auch. Ja. war's? Der Baum war es immer. Gleich Ja, direkt nee, Pöbel-Signal Nachrichten schicken. Wir haben halt nichts gesagt, also wird er schon der Imposter gewesen sein. Ja.